Grüß di zurück in The Long Dark. Ja, wir haben mehrere Probleme, dass wir überladen sind wie Sau. Gitter öffnen. Lesen. Ein Sturm zieht auf. Keine Ahnung, wann genau er kommt, aber ich rieche ihn. Lässt sich nicht aufhalten. Ich kann mich nur verstecken, solange er tobt. Zurück. Nehmen wir mit. Finde die zweite Vorratsluke. Can you eat trees? Kirchenartefakt. Ah, da. Alter, das Spiel wird ja immer größer. Geh scheißen. Entschuldigung den Ausdruck. Okay. Sie will Bäume essen. Unsere kleine Maus. So. Jetzt darfst du noch was trinken, weil ich so ein erhabener Mensch bin. Okay, wir werden dort mal ein bissel was abladen. Wie viel Kilo schlaft der? 30. Wir fangen einmal kategorisch an. Ganz kategorisch. So. Ich glaub, wenn wir da noch zwei mitnehmen, fällt das nicht auf. Wir brauchen da eigentlich das nicht. Die vier laden wir an. Dann laden wir da mal ein bissel an Tee ab, weil das ist ein bissel übertrieben, was wir da jetzt momentan mit haben. Wir nehmen die sechs, lassen wir da umlagern. Okay. Wir müssen jetzt schauen, dass wir knapp 20 Kilo loswerden. Das wird geil, dir sag ich's. Das tun wir weg. Dich tun wir weg. Eich tun wir weg. Dich tun wir weg. Dich tun wir weg. Diese zwei Paar Schuhe tun wir weg. Wir müssen nochmal schauen, wir müssen die vergleichen mit den Stiefel, was wir grad anhaben. Boah, schau dir das an, bitte. Egal. Umlagern. Zack, brack, brack, tak, tak. Da werden wir umlagern. 1 Liter. Okay. Zum Essen werden wir noch ein bissel was mehr mitnehmen müssen. Ich hätt mir gedacht, wir backen Kuchen. Da nehmen wir zwei von denen mit. Geschmacklose Kondensmilch und für die Kalorien werden wir das mitnehmen und die Cracker. So. Dann. Oh, schön, sehr schön. 1 Kilo, das ist eine schwere Taschenlampe, bist du deppert. Ha! Das tun wir einer, da tun wir eins weg. Das Beil nehmen wir mit, das tun wir da her. Dann tun wir die zwei da einer. Die Pfeil tun wir rein, okay. Haben wir abgespeichert. Da tun wir alles um. Das tun wir um, das tun wir um, das nehmen wir mit. Die nehmen wir mit, die nehmen wir mit. Das ist, obwohl das eh schon fast hin ist eigentlich alles miteinander. Eine wird für derweil einmal reichen, da wir haben überall was verstreut liegen, das ist nicht gut. Taugt mir nix, taugt mir nix. Weg. Getrocknetes Leder, eich lass ich da umlagern. Ah. Weißt was? Wir benutzen das weiter, werden das aber derweil mal da verstauen. Das sind weitere 4 Kilo, was wir uns da sparen. Okay, wie schaut's jetzt eigentlich? Es is gefühlt Nacht. Ah, do hammer das alles eingehaut dabei, genau. Umlagern, die zwa nemmer mit, das is sehr gut. Improvisiertes Messer, das wer'n mer wahrscheinlich brauchen. Ganz sicher bin ich mer net. Umlagern, okay. Jetzt, do wer'n mer ihr was zum Essen einiwarzen. Der Warzen. Okay, do hätt mer a Bett, das is sehr geil. Okay. Do hammer eh ausgeraamt. Was is denn jetzt do in der Umgebung noch? Die großen Geschichten. Ja, die möcht ich als nächstes machen. Schwarzfels, ich weiß net, was do passiert is. Das is abgeschlossen, aber durchsuche die Umgebung. Keine Ahnung, was do hat. Is egal. Ansonsten hammer do eh alles soweit. Vorratsbunker. Ja, ich hätt gesagt, wir legen unser Schnuckerl jetzt einmal schlafen. Und den Rest sehn mer dann eh, wenn's soweit is. Ja. Wie schaut's aus mit Hunger, Durst und Essen? Naja, sie wird uns ja wohl net eingehn, oder? Okay. Gib mir noch was zum Trinken. Sehr brav. Ich will ins Bett, Metallregal. Na. Wo is das depperte Bett? Hallo, Bettchen. Metallregal. Ma. Bett. Da is der Spind. Das is der Ausgang, das interessiert. Wart, mir machen's anders. Schau. Bevor ich mich da jetzt zum Deppen such und mich blamier. Naja. Okay. Aufheben. Ja. Vorratsbunker verlassen. Wir müssen da weiter. Natürlich, is beste Wetter. Wart amal. Mir müssen den Berg ufffi, na, des wird a Gaude. Mädel, mach da bitte warme Gedanken. Herrlich, oder? Warme Gedanken. Des muss trotzdem was sein. Ah, ich glaub, da is die Höhle. Die hier so schön angesprochene. Did I say I hate being cold? 'Cause I really do. Mei. Ah, Herrgott, wurscht. Oh, da is aber genug zum Mitnehmen an Vorrat und der ganze Schas. Des werren mer alles irgendwie brauchen. Egal, sie kommen wieder und dann schnappen mer uns an, zwar irgendwie. Oh, so cold. Ich weiß, mein Schatz, ich weiß. Des war jetzt relativ unnötig. This stuff will come in handy. Ja, des kann, was der, wie uns des nutzt. Des is fast schon überlebenswichtig. Ja, wart amal, die werren mer uns später holen. Spiel speichern. Oh na, oh na. Man, I could eat anything. Mädel. Ich ahne ja einen Bären, dir sag ich's. if I can drop any of this gear. Ja, ich geb da sogar recht. Ich leg da jetzt mal was an. Ich mein, wo ich da nochmal vorbeikomme, hoff ich halt zumindest. Ach du Scheiße. Tu das mal weg. Jesus, it's cold. I'll take it. Oh. Aber wieso kann ich das net mitnehmen? Das da. This will come in handy. Wie schaut's jetzt eigentlich mit ihrem Gewand aus? Gar nix. Die Armen. So, das sollt's jetzt a bissl wärmen, a bissl. Hammer noch? Ja, Zedernholz. Und sonst hammer da eh nix. Na. Aber es gibt was, was mich interessiert, schau her. Da. Gewand. Ach so, den müssen wir den erst reparieren. Warte mal. Ne, was tun ich bitte? Der kann zwar keine 5 Kilo wiegen, willst mich verarschen, Spiel? Oi. Ich hab nen Fehler gemacht. Anziehen. Wir haben leider keinen Brennstoff mehr. Aber ich glaub, am geschicktesten ist da hinten noch irgendwas. Nö. Was denn? Ist ja nur Wasser. Ha! Sagte er. Warte mal. Ja, das is jetzt durchnass. Scheißegal. Anziehen. Anziehen. Puh, sure getting cold. Ich weiß, mein Schatz, bitte gib an Frieden. Also den will ich gar net slaan. Aber die Musik is so verheißungsvoll, nämlich das gefällt mir gar net. Nö. Was is da hinten? Ach so. Nur ein paar Abzweige und nichts. I'm not sure I can carry much more. Ja, Astrid, du hast dich auf das Abenteuer einlassen. Dann trag jetzt da die Konsequenzen dafür. Tut mir leid. Da bin ich schon langsam nimmer ganz mit dir beinand. Du willst da die Welt retten, net ich. Die nehmen wir alle mit. I need to find some place to escape this cold. Ich weiß. Bitte halt's Maul, Astrid, bitte. This is goddamn freezing. Ja, meine kleine Maus, ich weiß. Egal. I wonder if I can drop any of this gear. Ich weiß, aber du wirst noch misshandelt, dir sag ich's, Mädel. Du wirst noch so viel tragen müssen, dass du dich anspeibst dabei. Oh, I'm starving. Bah. Also jetzt mit ihr da obi plagen, das wird aa witzig. Sag einmal, wie lang is denn die dritte Episode? Is ja Wahnsinn. Sollen wir mal einen kleinen Abstecher da hinten um machen? Warte mal. Ort des Zwiespalts. Aber wir müssen nochmal zurück zu der Dingensbums da, daher. Alter, wie da alles knattert und rattert, das is so geil gemacht. Mei, das is da oben und ich lauf komplett dabei vorbei. So geil. Da ma die mal weg. Feuer machen. Ah, hammer irgendwo 75 %. 85. Ja. One little fire. 4 Stunden, das sollt jetzt mal reichen, oder? Bissel zumindest. Und es kann net mehr passieren, als dass ma jetzt da schlafen. 45 Minuten, 145 Kalorien, das wird sich wohl ausgehen, oder? Ja. Oh, I've never been so hungry in my life. Ich weiß, mein Schatz. Hammer irgendwo an Kochtopf mit? Ja. Ich wollt den eigentlich grad saufen. Weiß nur, dass ihr a bissel wärmer wird, weißt? Is da nix herinnen? Nö. Ja, da hat er Pech gehabt. So. Wie spät is 'n? Nachmittag. Ja, früher Nachmittag. Oh je. Ich möcht mal was schauen. Ach so, die weiteren. Wir werden uns da ein bissel aufwärmen. Mei, wie bringen wir denn das alles heim? Wie bringen wir das alles heim, bitte? Kannst du mir das verraten? Das is eine gute Frage. Wir müssen in den Vorratsbunker obi. Wir müssen uns jetzt gut überlegen, was wir mitnehmen und was wir da lassen. Wir müssen überall mitnehmen, was nur geht. Und 10 Kilo Bonus haben wir. Sehr gut. I'm not sure I can carry much more. Oh. Da is noch was, das können wir auch da lassen. Das lassen wir da. Stopp. Warte mal. Wir dann da in die Schublad, da haben wir jetzt mal 5 Kilo alles einer, was wir nicht unbedingt mitbrauchen. Wir lassen das da. Wir lassen dich da. Die drei nehmen wir mit. Da haben wir zwei Signalpatronen, die werden wir brauchen dann später noch für die Wölfe. Weißt du was, mit dem Bogen machen wir eigentlich eh fast nix. Die lassen wir da. Zwei von die Dosen lassen wir da. Weißt du was, den Metallschrott lassen wir auch da. Das werden wir alles brauchen für den Nachhauseweg. Weil der wird extrem lang und zäh. Wie die Zehe. Da haben wir in dem einen Haus noch genug. alle umlagern. Das is nämlich net emal einfach, was du dalassen sollst und was mitnehmen sollst. Man, this pack is getting kinda heavy. Ich weiß, ich weiß. Bitte halt's Maul, Astrid, bitte. Mach mich net narrisch. Ja, das müssen wir dalassen. Tut mir leid. Obwohl, wart emal, was hammer denn bei die Schuhe für en Trend? Erfrierungsrisiko. Ob mer's wenigstens bis zum Ort des Zwiespalts schaffen. Daher, das sollt sich aber ausgehen. Da durch, runter, ja. Und nö, wir sind noch lang net fertig. Und wie du vielleicht siehst, oder vielleicht merkt mer's auch net, ich genieße dieses Spiel wirklich. Ich feier's sogar ein bissel. Wart einmal. Für die Wölfe reichst du. Das Gewehr nehmen wir für den Bären, wenn wir eins sehen. Wo ist die Hütte da vorn? Wenn wir dann mal dort angekommen sind, dann ist es schon wieder viel leichter. Ja, ist wieder ein langer Weg. Zu Skeeters Abhang müssen wir auch noch einmal. I'd eat anything right about now. Ja. Weil unbedingt, ja, sagen wir mal so, ich will sämtliche Sachen mitnehmen, die es gibt, und das will ich auch machen. I'm freezing. Ich weiß, Schatz, bitte halt's Maul. Schwupps, und weg ist die Waffe. Molly hat sich eingesperrt daheim bei ihr, ne? Ach, so ein feiges Stück. Wie viel haben wir denn? Oh. Sehr gut. Ja. Wir haben noch genug zu tun eigentlich. Ich hätt mir net gedacht, dass die dritte Episode so lang geht. Kirchenartefakt, okay. Brücke der Einkehr, einsames Haus. Bah. Ich schau nur grad, was wir so nebenbei noch essen könnten, dass wir wenigstens die Nacht noch überstehen irgendwie. Die zwei Dosen und dann mal weg. Warte mal. Vielleicht haben wir noch irgendwas, was kurz vorm Ablaufen ist. Sehr gut. Haben wir noch einen Riegel. Okay. Jetzt trink einmal was, mein Schatz, bitte. Danke. Okay, jetzt haben wir da noch zwei Stoffe, schau her. Nehmen wir auch noch mit. Schnipp, schnippidi, schnapp, schnapp, schnapp. Rapp, zapp, zapp. Zapp, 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 zarapp, zapp, zapp. Sehr gut. Okay, 12 Stunden. So, trink noch eine Kleinigkeit, bitte. War ganz lieb von dir. Gut, 2 Stunden noch, bitte. Ja, ein bissel noch. 1 Stunde noch, bitte. Moskitos abhauen müssen wir auch noch. Wir haben das anders zu machen. Ah, da haben wir auch noch was herin. Warte mal. Ja, sorry, wir müssen da jetzt durch. Hilft nix. Ich glaub nämlich, dass wir bei Skeeters Abhang noch was zurückgelassen haben. Und das will ich schnell holen. Jo. Das will ich noch schnell holen. So, steck das weg, bitte, danke. Wie gesagt, für die Wölfe hammer eh die Waffen. Die kleine. Aber ich will noch schnell zu Skeeters Abhang zurück und den Rest holen. Leer. Durchsucht. Ach du Scheiße, da is ja auch noch was herin. Ja, ich möcht schauen, dass wir die Aktion jetzt durch diesen Tag jetzt da schnell machen. BZW schaffen. Die Frau stöhnt, als kamat sie grad von einer Orgie. Naja. Ich weiß, Schatz, aber deine Sachen sind auch noch nass. Ich weiß. Da werden so überladen sein. Aber da müssen wir jetzt durch. Na, ich glaub, am Flieger hammer nix mehr, gell? Na. Na, beim Flieger hammer alles mitgenommen. Die Verletzten hammer zurückgebracht zur Kirchen. Das Kirchenartefakt hammer dabei. I can't feel my feet. Ich weiß. Aber ich bin so frech und lass die leiden. Ja, Astrid, ich hab mir's net ausgesucht. Du willst ja helfen. Und dein Tati, der Will, hat dich ja gewarnt. Aber du hast da nicht hören wollen. Nun leide und trage die Konsequenzen für dein Tun und Handeln. Boah. Alle umlagern. I wonder if I can drop any of this gear. Ja, mit dem musst du leben, Baby. Tut mir leid. Hammer da sonst noch irgendwas? Nö. Die Arme. Ja, sorry, sie hat sich's ausgesucht. Was gehst mir jetzt an? Ha! Müssen wir in die Richtung weiter? Na? Da müssen wir. So, wir jetzt mal speichern. Überschreiben. Zurück zu Pfoff. So. Zurück zum Pfoff. Wait. I'm so cold. I'm warming up a bit. Wir übernachten dann eh in der verlassenen Hütte. Brauchst net aufregen, Mädel. Beziehungsweise am zwiegespaltenen Ort, ne? Das is halt dann schizophren. So, wer ist schneller? Links unten der Lebensbalken oder wir beide, oder wir? Wer ist schneller? Sehr gut. I am not gonna be able to carry this load for much longer. Aber jetzt is windstill, es is net unbedingt kalt. Und ich bin optimistisch, dass wir das schaffen werden. Siehst, da unten is die Hütte, da müssen wir hin. Komm, lass die Waffen heraus, bitte, danke. Ui. Also wenn uns jetzt was angreift, sind wir verloren. Da sind die Schritte, die du hörst, schneller als wie wir uns bewegen. Das is auch geil. Ich hoff halt nur. Boah. Wir werden das Ganze jetzt dann da beenden für heute. In der nächsten Ausgabe werden wir voll bepackt zurückmarschieren zu Thompsons Wegkreuz. Das werden wir dann tagsüber machen. Und dann werden wir uns, ich weiß nicht, wie lang das Spiel noch gehen wird, beziehungsweise diese Episode. Aber Zeit wird's noch gehen, glaub ich. Ja. Ein bissel was haben wir noch zu tun und ich will wirklich alles mitnehmen, so viel das geht. Gut, das eine mit dem Schwarzfels da, keine Ahnung, was da hat. Aber wenn uns das Spiel nicht lässt, müssen wir improvisieren. Das hilft nix. Also dann, danke nochmal fürs Zuschauen. 1 Stunde 30. Ja, das wird witzig. 54, 55, wir werden fast 60 Kilo tragen, Alter. Aber ich glaub, dass wir extra nochmal zurückkommen werden müssen. Also dann, danke nochmal fürs Zuschauen, bis zum nächsten Mal und wir sehen uns dann wieder, wenn's da Spaß gemacht hat.